Dass es vorher schiefgegangen ist. Deshalb darf jetzt nichts mehr daneben liegen, klar? Ich weiß nicht, ob ich dir noch vertragen kann. Ich glaube nicht, dass du eine Wahl hast. Ich meine, letzte Nacht. Ja? Fand ich auch. Soll ich mir das wiederholen? Satz mal zu mir, ich bekomme mal die Hose. Good night. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018